Hallo und herzlich willkommen bei Inside AI. Heute soll es um das Thema Agenten gehen und dabei rede ich nicht über James Bond, sondern über KI-Agenten. Was sind KI-Agenten? Warum reden wir darüber? Und was können diese KI-Agenten überhaupt? Darum soll es heute einmal gehen. Ja, wenn man verschiedene Tech-News der letzten Monate verfolgt, dann wird überall über Agenten geredet. Die meisten großen Organisationen wie Microsoft, IBM oder Salesforce oder sprechen tatsächlich über Agenten und eigene Lösungen für KI-Agenten. Aber was sind eigentlich diese KI-Agenten und warum reden wir plötzlich darüber? Letzten Endes kennen wir alle mittlerweile die Interaktion mit KI-Chatbots, wie beispielsweise ChatGPT. Beim KI-Agenten geht es aber tatsächlich um vieles mehr und das möchte ich hier einmal an einem Beispiel erläutern. Wenn wir das Ganze einmal vergleichen mit der Chat-Interaktion, dort geben wir im Prinzip eine Anfrage ein. Das KI-Modell nimmt meine Anfrage, führt eine Berechnung durch, kommt mit einer Antwort zurück. Ich habe auch die Möglichkeit, nochmal weiter zu antworten. Das Modell nimmt quasi diesen Kontext wieder in die Berechnung rein, gibt mir eine Antwort und das Ganze kann ich so lange wiederholen, bis das sogenannte Kontextfenster im Prinzip voll ist, dieses KI-Modells. Und das kann schon tatsächlich sehr groß sein, beispielsweise Google mit den Gemini-Modellen. Da gibt es Kontextfenstern von bis zu 2 Millionen Tokens. Das heißt, man könnte im Prinzip fast alle Harry Potter-Bücher ohne Probleme reinladen und das Modell könnte zumindest in der Theorie diese Informationen in die Berechnung mit einfließen lassen. Das Ganze funktioniert bei längeren Texten nicht immer perfekt, sodass ein Kontextfenster von 2 Millionen Tokens nicht unbedingt heißt, dass auch wirklich alle dieser Tokens gleich gut verarbeitet werden können. Nichtsdestotrotz ist das aber aktuell im Prinzip so das Limit, was eine solche Interaktion durchführt. Man muss dazu sagen, das Ganze ist sehr usergetrieben, es ist reaktiv, das heißt, der Chatbot reagiert auf etwas, was ich initial im Prinzip eingebe. Er macht selbstständig erstmal nichts. Es ist anhand dieses Kontextfensters im Prinzip limitiert. Und es ist natürlich sehr sprachzentriert, das heißt entweder geschriebene Sprache oder mit etwas wie dem Advanced Voice Mode beziehungsweise anderen Anbietern. Gemini unterstützt auch mittlerweile die natürlich sprachliche Interaktion. Es ist also sehr sprachgetrieben. Und letztendlich muss man dazu sagen, es ist insbesondere nützlich für bestimmte einzelne Aufgabenstellung. Das heißt, wenn ich jetzt beispielsweise im Programmieren eine Fragestellung habe oder mir ein ganzes Programm ausgeben lassen möchte, dann kann dieses Modell im Prinzip dieses ausführen. Aber es ist letztendlich eine einzelne Aufgabe, die wir hier meistens betrachten. Wenn wir jetzt weitergehen und das Ganze einmal in den Kontext der KI-Agenten versuchen zu setzen, dann sieht diese Interaktion anders aus. Ein KI-Agent zeichnet sich nämlich durch den Aspekt der Autonomie aus. Das heißt, diese Systeme können eigenständig bestimmte Dinge tun und zwar nicht nur nach einer initialen Aufforderung, sondern unter Umständen sogar vollständig eigenständig. Das Ganze könnte wie folgt aussehen. Wir haben einen KI-Agenten, der im Prinzip jetzt erstmal als hier einfaches System dargestellt ist. Wir definieren eine Aufgabenstellung und in dem Fall könnte das so etwas sein wie, ich möchte, dass du mir einen Report zum Beispiel über nachhaltige Technologien und den Einfluss auf unsere Industrie und auf das Thema der Regulation im Prinzip erstellst. Und ein KI-Agent im Gegensatz zu einem einfachen Chatbot, der im Prinzip jetzt diesen Prompt nehmen würde und mir eine Antwort ausgeben würde, dieser KI-Agent macht nun etwas anderes. Und zwar, er geht erstmal hin und könnte zum Beispiel diese Aufgabenstellung erstmal in Unteraufgaben zerlegen. Und das Ganze dann entweder in Schritten oder parallel im Prinzip ausführen. Und in Teilschritten könnte beispielsweise er auch zusätzlichen Input vom User erfragen. Ich kann dann zusätzlichen Input geben, wenn ich angefragt werde. Und am Ende hat im Prinzip der Agent dann einen vollständigen Bericht erstellt und gibt mir eine Notification, dass jetzt dieser Bericht fertig ist. Der Unterschied ist, wir sprechen nicht mehr über einzelne Aufgabenstellungen, sondern über ganze Aufgabenpakete, die hier abgearbeitet werden. Das Ganze kann auch proaktiv gestaltet werden. Das heißt, ich kann initial irgendwann mal eine Aufgabe definieren und dieser Bot kann dann bedarfsgerecht diese Aufgabe ausführen. Beispielsweise könnte er alle 2 Wochen diesen Report neu generieren oder aktualisieren auf Basis von neuen Informationen. Und man könnte natürlich auch ganz andere Einflussgrößen definieren, die dann im Prinzip etwas auslösen bei einem Bot.
Das Ganze ist aktuell tatsächlich noch insofern limitiert, als dass wir uns vorstellen können, jeder dieser Einzelschritte hat eine gewisse Genauigkeit oder besser gesagt eine gewisse Fehleranfälligkeit. Wenn wir davon ausgehen, dass jeder Einzelschritt zu 99% sicher durchgeführt werden könnte, heißt es natürlich im Umkehrschluss, in 1% der Fällen scheitert einer dieser Teilschritte. Da wir es aber mit sehr vielen verschiedenen Teilschritten zu tun haben, kann das Ganze sich natürlich sehr schnell multiplizieren und dazu führen, dass in der Summe diese gesamte Aufgabe nicht zufriedenstellend ausgelöst wird. Das Ganze ist auch nicht mehr so sprachzentriert, sondern es geht eher um bestimmte Interfaces, die wir jetzt nutzen, um mit diesen KI-Agenten zu interagieren. Und in der Theorie ist das Ganze natürlich insbesondere nützlich für größere Aufgaben, für Aufgaben, die auch länger brauchen, um durchgeführt zu werden. Das sind tatsächlich dann auch eher Aufgaben, die wir klassischerweise einem Menschen übergeben würden. Aber warum sprechen wir überhaupt jetzt über diese KI-Agenten? Was hat das Ganze ausgelöst? Wir können uns dazu ein paar Beispiele angucken. Das bekannteste Beispiel ist sicherlich jetzt das kürzlich vorgestellte Operator-System von OpenAI. Das ist im Prinzip eine Art virtueller Browser, der in der Cloud läuft und der durch ChatGPT gesteuert ist, beziehungsweise durch ein GPT-4o-Modell im Hintergrund gesteuert werden kann und der sich im Prinzip tatsächlich durch bestimmte Aufgaben klickt. Ich kann diesem System also sagen, such mir ein Restaurant raus und mache eine Reservierung für 18 Uhr. Und das Modell würde dann auch die Einzelschritte durchlaufen, die wir theoretisch als Menschen auch durchlaufen müssten. Genau, in diesem Beispiel hier wird jetzt nach einem Rezept gefragt und ob der Operator dann auch die Zutaten von diesem Rezept im Prinzip bestellen kann. Hierbei haben wir es also mit einem solchen KI-Agenten zu tun, wobei auch der Begriff des KI-Agenten nicht eindeutig definiert ist. Den Begriff gibt es auch schon tatsächlich seit vielen Jahrzehnten. Das heißt, er ist eigentlich auch nichts Neues, bekommt natürlich jetzt im Zuge der generativen KI und der Generalität der KI eine ganz neue Bedeutung, weil plötzlich sehr viele allgemeine Aufgaben durch solche KI-Agentensysteme tatsächlich durchgeführt werden können. Ein anderes System, was auch als KI-Agent bezeichnet werden kann, ist Devin. Das wurde angekündigt als der erste autonome Programmierer, den man im Prinzip über so etwas wie Slack Aufgaben mitgeben kann und der dann im Hintergrund eigenständig im Prinzip den Programmcode aktualisiert, Schwachstellen behebt, Fehler behebt im Code, neue Funktionen implementiert. Und hier muss man sagen, diejenigen, die Devin getestet haben, viele davon waren eher ernüchtert. Das System funktioniert zwar, aber es ist tatsächlich häufig noch fehleranfällig. Es braucht sehr lange, um die einzelnen Schritte zu durchlaufen. Wahrscheinlich, weil im Prinzip sehr viele Prüfschritte auch hinterlegt sind, damit dieses System überhaupt imstande ist, die Einzelschritte sicher ausführen zu können. Und das Ganze ist also noch nicht da, dass wir sagen, diese Agenten lösen jetzt sofort uns als Menschen bei den meisten Aufgabenstellungen ab. Nichtsdestotrotz sollten wir natürlich das Ganze im Auge behalten und auch nicht als Zukunftsmusik abschreiben, sondern uns überlegen, wo solche KI-Agentensysteme denn jetzt schon für uns auch sinnvoll sein könnten. Und tatsächlich bin ich selber auch an dem Punkt, wo ich sage, es gibt sehr viele Prozesse im alltäglichen Unternehmen, die tatsächlich sehr zeitaufwendig sind, unnötig zeitaufwendig sind, wo häufig manuelle Dateneingaben erforderlich sind, die aber in Zukunft durch solche KI-Agentensysteme sehr gut ausgeführt werden könnten. Und zwar möchte ich einmal zeigen, was tatsächlich mit den bestehenden KI-Modellen schon jetzt tatsächlich möglich ist. Ich habe mir also selber eine kleine Automation gebaut, die man theoretisch sogar schon als KI-Agent bezeichnen könnte, und zwar um den Dienstreise-Antrags-Workflow bei uns zu automatisieren. Wenn ich das kleine Skript einmal starte, werde ich gefragt, welche Dienstreise das Tool für mich planen kann, und wir sagen einmal Köln am 2. Februar von 15 bis 19 Uhr. Dann zeigt er mir an, welches Modell er nutzt. Die Destination hat er richtig rausgefiltert, den Start- und Enddatum hat er richtig rausgefiltert, die Startzeit, Endzeit, das Datum ist korrekt und auch im Prinzip die Startlocation. Das ist die Zukunftsmeile 1, das ist im Prinzip hart festgegeben. Und was jetzt passiert ist, er hat es quasi als eine sogenannte JSON-Struktur extrahiert. Und im Hintergrund wird jetzt eine Browser-Automation gestartet. Nämlich werde ich jetzt aufgefordert, mich einzuloggen. Das funktioniert tatsächlich noch manuell. Diesen Schritt habe ich im Prinzip natürlich noch nicht automatisiert.
weil auch insbesondere so etwas wie Zwei-Faktor-Authentifizierung natürlich notwendig ist und weil ich das Ganze natürlich auch noch nicht als End-to-End-Automatisierung ansehe. Und was jetzt passiert ist, im Prinzip das Tool hat durch Browser-Automation hart festgegeben, welche Schritte durchlaufen werden sollen. Ich muss jetzt einmal hier bestätigen, dass ich mich eingeloggt habe und dann startet das Tool im Prinzip mit diesem Automatisierungsprozess. Und das Ganze ist jetzt für einen relativ einfachen Fall dargestellt, nämlich für den Antrag von Dienstreisen, der aber tatsächlich aus meiner Sicht schon unnötig zeitaufwendig ist. Genau, und wir können hier sehen, er klickt sich durch die Felder und trägt die Sachen im Prinzip ein. Und das Ganze kann also tatsächlich automatisiert erfolgen. Und sowas war natürlich auch in der Vergangenheit schon möglich über eine entsprechende Browser-Automatisierung. Was spannend ist, dass man jetzt mit unscharfen Eingaben diese Automatisierung starten kann. Das heißt, per natürlicher Sprache sage ich einem Modell, was ich ungefähr haben möchte. Das Modell extrahiert die notwendigen Informationen und nutzt dann diese Informationen in strukturierter Form, um eine solche Automatisierung durchzuführen. Das heißt, ich persönlich sehe in dem Ansatz, den OpenAI verfolgt, aktuell noch nicht den goldenen Weg, weil das Modell sich tatsächlich über Mausbewegungen durch die Webseiten klickt und das Ganze gerade für Tätigkeiten, die sich nicht immer oft verändern, deutlich besser über solche Browser-Automatisierung erfolgen kann. Aber die Modelle werden ja nicht schlechter, sondern verbessern sich tatsächlich kontinuierlich, beziehungsweise es wird kontinuierlich an besseren Modellen gearbeitet, sodass wir schon davon ausgehen müssen, dass auch die Genauigkeit dieser Systeme immer weiter steigen wird und dass in Zukunft diese Systeme tatsächlich auch komplexe Aufgabenstellungen durchführen können. Und das Ganze ist natürlich nicht nur bei OpenAI nutzbar, das ist ein sehr wichtiger Aspekt. OpenAI hat das Ganze zurzeit aktuell nur in den USA und auch nur in dem $200 teuren monatlichen Premium-Plan zur Verfügung gestellt. Es gibt aber tatsächlich sehr viele verschiedene Open-Source-Ansätze, die genau das versuchen auch nachzubauen. Und auch da gibt es sehr viele Leute, die das schon mit Erfolg ausprobiert haben. Und das ist sicherlich ein Thema, dem ich mich auch intensiver widmen werde, nämlich der Automatisierung von Prozessen, die lästig sind, die sehr viel Zeit kosten und die im Prinzip in Zukunft dann durch ein solches System ausgeführt werden können. Wobei man Stand heute natürlich diese Prozesse noch einfach nachkontrollieren muss. Also man kann nicht davon ausgehen, dass die Systeme schon so gut sind, dass jeder einzelne Schritt wirklich mit 100%iger Sicherheit durchgeführt werden kann. Wie gesagt, auch wenn die Technologie jetzt vielleicht noch nicht 100%ig ausgereift ist, müssen wir davon ausgehen, dass das Ganze immer besser werden und dass in Zukunft immer mehr dieser autonomen KI-Agenten unterwegs sein werden, um Tätigkeiten auszuführen. Und wenn wir das Ganze einmal ein bisschen weiterdenken, dann können wir auch davon ausgehen, dass in Zukunft verschiedene KI-Agenten miteinander interagieren werden, auch KI-Agenten unterschiedlicher Organisationen. Und das wirft natürlich neue Herausforderungen und neue Fragestellungen auf. Zum Beispiel halte ich es für sehr relevant, darüber nachzudenken, wie man Informationen, zum Beispiel über seine Webseiten, so präsentiert, dass solche KI-Agenten in Zukunft bestmöglich mit diesen Informationen arbeiten können und im besten Fall mein Produkt oder mich als Anbieter auswählen im Vergleich zu beispielsweise Konkurrenzanbietern. Wir sollten uns also jetzt schon Gedanken auch über Schnittstellen machen, die im Prinzip standardisiert sein können, mit denen wir Informationen für solche KI-Agenten zur Verfügung stellen, damit bei einer Suche beispielsweise, die durch KI-Agenten durchgeführt werden, wir dem Modell alle relevanten Informationen über beispielsweise unsere Produkte zur Verfügung stellen und idealerweise dann auch davon profitieren und am Ende ausgewählt werden. Das heißt, wir sollten uns als Organisation jetzt schon die Frage stellen, wie wir solche KI-Systeme in unsere Organisation integrieren. Unternehmen wie OpenAI sprechen häufig auch schon von Drop-in Remote Workers, also wirklich virtuelle Kollegen, die in Zukunft im Prinzip ähnlich wie jetzt schon Mitarbeiterinnen oder Mitarbeiter, die häufig von zu Hause aus arbeiten, im Prinzip auch in die Organisation integriert werden können. Wir können ganz normal mit natürlicher Sprache mit diesen virtuellen Kollegen interagieren, denen Aufgaben geben. Und das ist im Prinzip das, was viele Organisationen, auch Microsoft, als Vision zeichnen. Und wir müssen uns natürlich jetzt die Frage stellen, was das für uns bedeutet, wie wir eine solche Integration tatsächlich umsetzen wollen und natürlich auch, was das für die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter bedeutet, die wir aktuell im Unternehmen haben. Und wie kann ich mein Unternehmen so aufstellen, dass auch in einer möglichen Zukunft, in der sehr viele KI-Agentensysteme unterwegs sind,
ich trotzdem wettbewerbsfähig bleiben kann. Es bleibt auf jeden Fall spannend. Ich werde mich auf jeden Fall sehr intensiv in Zukunft mit diesem Thema beschäftigen und schauen, wie sehr man insbesondere mit lokalen Modellen solche Systeme ausreizen kann. Insbesondere eine Kombination beispielsweise mit dem kürzlich erschienenen DeepSeek R1-Modell halte ich für extrem spannend und werde sicherlich in Zukunft noch davon berichten. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst uns gerne einen Daumen hoch da, abonniert unseren Kanal, kommentiert auch gerne, was ihr von diesen KI-Agenten haltet. Habt ihr so etwas vielleicht schon ausprobiert? Benutzt ihr vielleicht schon eigens programmierte KI-Agentensysteme bei euch zu Hause oder in der Organisation? Und was ist eure Zukunftsvision? Was haltet ihr für möglich und was sind vielleicht auch eure Ängste, eure Befürchtungen? Lasst uns gerne Kommentare da, sagt, welche Themen euch grundsätzlich auch in Zukunft interessieren würden. Und ich freue mich, wenn ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet, wenn es heißt Inside AI. Habt ihr Lust auf noch mehr Zukunftsvisionen? Dann hört doch ab dem 11. Februar in unseren neuen Podcast Out of Time rein. Roman Dumitrescu und ich wagen eine Zeitreise in die Zukunft und diskutieren, welchen Einfluss Technologien auf unsere Zukunft haben könnte. Was passiert, wenn die KI plötzlich alles besser kann als wir Menschen? Was würde es bedeuten, wenn wir unendlich viel Energie zur Verfügung hätten? Diese und weitere Themen werdet ihr in unserem Podcast hören. Schaltet also ein, wenn es heißt Out of Time. Vision, Technik, Zukunft.